Die Abenteuer bei Xenoblade Chronicles gehen endlich weiter, Freunde. Und zwar in eine neue Runde starten wir heute. Nicht nur, dass wir jetzt 5-mal die Woche Xenoblade Chronicles genießen können. Ja, ich habe vor, das Let's Play ein bisschen auszuweiten, jetzt wenn Naruto Storm 3 beendet ist. Und naja, mal gucken, ob das so bleibt. Ich denke mal, für 2-3 Wochen kann ich das Ganze mal testen. Und dann sehe ich anhand der Views, ob das bei euch so gut ankommt. Wenn nicht, dann wieder mal alle 2 Tage wie bisher. Naja, meistens zumindest gewohnt. So, dann habe ich offscreen noch ein bisschen mit den Juwelen gebastelt, jetzt natürlich nichts gezeigt, beziehungsweise nichts aufgenommen. Ich habe wieder einen alten Spielstand aufgenommen, das stimmt soweit. Das mit den Juwelen, wenn wir am Schluss des Parts noch angucken, das ist ein bisschen spezieller, weil da kann sich doch der Titel machen, das ist, Alter, das ja, ist ein bisschen spezieller hier. Also vor allem, wenn man da noch den Hitzezustand erreichen möchte, sprich sehr gute Juwelen erreichen möchte, dann ja, kann man da schon einige Versuche investieren, aber dazu später mehr. Jetzt erst einmal ist der Typ da vorne fällig. Wie machen wir das? Garantiert nicht, indem ich hier draufklicke. Mann, so. Schnell 30 Punkte genau, wir müssen nämlich nachher zurück zu Kolonie 9, unserer alten Heimat, nicht wahr? Jetzt aber will ich zuerst einmal unsere Geschwur ein bisschen anpassen, denn ganz ehrlich, dann Ben, du bist zwar cool, aber hier bist du ein bisschen fehl am Platz, Alter. Ist leider die Wahrheit, Freunde. Doch trotzdem noch kurz etwas upgraden. Und zwar, Anti-Mechon-Glaive ist zwar schön und gut, aber der Reinheitsschläger macht ein bisschen mehr Autoangriff und sieht auch ein bisschen fetter aus, alter Schwede. So, jetzt noch schnell zu Schala. Die bekommt auch noch was Neues. Und zwar Briesenschuss. Ihr seht schon, Autoangriff und kritische Rate hoch. Dann kriegt sie eine neue Kopfbedeckung und zwar die Pinienkappe. Ja, ihr seht schon, ich habe mich offscreen ein bisschen vorbereitet. Ist ja auch nicht immer so, nicht wahr? Und dann, Entschuldigung, das war gerade falsch. Jetzt so, Torso. Wo war das? Ah, genau, das Aquatop. Ja, Leute. Muss ich dazu noch was sagen? Alter. Das ist ein guter Beweis dafür, dass das Spiel aus Japan direkt stammt. Weil, ja, man siehe Okami, man siehe Spiele wie Dead or Alive, das ist so ähnlich, da sind die weiblichen Rundungen sehr, ja, dezent ist das falsche Wort, aber sehr schön ausgeprägt. Ja, ich sage jetzt extra schön, weil es ist wirklich, ja, ich darf nicht länger drauf starren, es ist schön, aber fürs Let's Play selbst eher ein bisschen, ja, nicht so gut geeignet, sprich ein bisschen ablenken. So, was wollte ich jetzt hier eigentlich noch machen? Hier war nichts mehr. Mit den Hosen hatte sie noch etwas zu tun. Genau, ich weiß bloß nicht mehr welche. Verdammt, so viel zur Vorbereitung. War das die Eisen Legends? Waren nee, gar nichts. Hallo, das ist doch hier was. Verarsch mich nicht. Da geht so die physische Abwehr hoch, aber dafür die Abwehr. Sondern die. So, sowieso das gleiche. Lohnt sich nicht, okay. Die Füße, genau, da war noch mal etwas, und zwar die Swepstiefel. Die Swepstiefel, wie sehen die jetzt aus? Alter Schwede! Die sieht aus wie eine Amazone. Junge, und dann natürlich... Also, ja, Schala, wenn du so mal irgendwie in einem Striptease-Club auftrittst, du hast garantiert dein Stammpublikum. Nee, mal ganz im Ernst, ich meine, es sieht stylisch aus und alles, aber die Oberweite ist... Ich weiß auch nicht, ich meine, ich darf mich nicht beschweren, mir gefällt sie einem... Irgendwie schon, andererseits, wie gesagt, ist ein bisschen nicht so gut geeignet. So, Mann, wollen was anderes machen. So, und zwar hier, Charakterwechsel, meine Güte, hab ich gesagt. So, Schala hin. Zuversicht. Ablenken, Hilfe. Gut, für die anderen haben wir momentan noch nichts, das kommt später, wenn die ganzen Juwelen upgraden, etc. Noch kurze Techniken, denn das Vieh da drüben ist echt Hammer. Ich habe mal kurz auf YouTube noch ein bisschen Videos angeguckt von anderen, die sich auch in einem Vieh versucht haben und ja, also die haben das Spiel nicht blind gespielt und sind trotzdem, trotz Level 30, teilweise noch verreckt, also muss ich mich da nicht wundern. Was mache ich jetzt noch? Schattenauge, Lufthieb, das Vieh ist sowieso kein Mechon, von daher, Monado, du hast ausgedient, vorübergehend, der alle von den Klingenstrom, klingt gut. Alter, brauchst du dringend neue Technikbücher, lässt Feinde schwanken, das ist immer schön und rat genau noch. Supidupi Meisterschruppi, jetzt mal kurz zu ihm noch gehen, was hat denn der überhaupt noch? Oh, der hat viel. Der Hammerschlag, Flint Hammerhead, und ich habe gar nicht ausgerüstet, der Trottel. Achso, ist es sowieso gut.
Zielt auf die Füße, um ihn umzuwerfen. Klingt schön, habe ich gerade vergeigt. Vergeigt. Sowieso alles schon hoch. Also, nicht alles, aber fast. Kontakt, das ist ja schön. Auch reduziert für den Schaden, vor allem die Spezialanzeige. Ah. Gut, ich will ja vor allem die Teamanzeige filmen, von daher ist das auch hier ein Fail. Der Knochenhaken, das Aura besteht, sein Feinde stärkt von mir aus. Mir fällt gerade noch was ein, was ich offscreen noch gemacht habe, und das ist bereits ein paar Tage her. Und zwar wegen der ganzen Abwehrgeschichten so geguckt. Ich überlege gerade noch genau wegen physischer Abwehr, also, sprich, das habe ich gerade falsch ausgedrückt. Ihr könnt euch noch daran erinnern, dass es, wenn Gegner angreifen, hat Shulk ab und zu solche Visionen halt. Und diese Visionen sind ja schön und gut, aber richtig ablocken konnte ich bisher nie. Und ich habe mich immer gefragt, woran liegt das? Tja, das ist meistens sogar so. Man kann es zwar verhindern, aber meistens eben doch nicht. Außerdem, er würde eine Spezialattacke machen. Da könnte da mit Shulks Mechon-Schild das Ganze ja halt doch noch ablocken, je nachdem halt vom Level her. Aber meistens habe ich gar keine Chance, außer ich würde da den Gegner mit der richtigen Attacke treffen oder im richtigen Moment treffen. Dann schon, ansonsten heißt es Daumen drücken. Ja, natürlich ein bisschen scheiße, aber was willst du machen? Nicht wahr? So, mach jetzt hier eigentlich Quatsch die ganze Zeit nur. Kann ja wohl auch nicht sein. So, Gegner, ja, das ist na schön, nur bist du kein Tank. Der ist schon besser. Stahlstoß. Also würde ich mal sagen, dann ist es gut, wenn wir viele Gegner haben, um alle schnell zu erledigen, aber für so einen Riesengegner brauchen wir schon Schala, damit sie mit ihren Ätherangriffen uns heilen kann und gleichzeitig auch den Gegner schwächen kann. Ist mindestens mal so meine Idee, vielleicht liege ich damit total falsch, kann mich bitte korrigieren, aber ich glaube mal, das hat schon irgendwie Hand und Fuß so. Jetzt noch, oh, bin im Fall fast hoch hier oben, das trifft sich sehr gut. Intuition würde ich gerne jetzt noch ein bisschen machen, weil wie gesagt, hier sind wir schon ziemlich gut dabei. Und vor allem die da oben, die sind nicht mehr, wobei, Angriffskettenverlängerung da ganz toll, die könnte ich sehr gut gebrauchen. Starke den Schaden bei Angriffsketten, ja gut, ne, ich brauche vor allem die hier, weil es sind noch so Grunddinger und, ja, ihr kennt es ja. Die sind vor allem wichtig. Aktivieren habe ich bereits, gut. Shulk ganz schnell, du machst, Shulk sage ich schon, du bist natürlich Rain, gut. Dann Schala, die hat natürlich fast gar nichts. Hingabe, Geduld. Physisch Abwehr erhöhen. Bitte, Dankeschön. Und dann haben wir noch, was machst du, du bleibst hier. Kein Bock drauf. So, ich sag immer so, ich glaube, ich habe eine Let's Player-Krankheit. Merke ich auch bei vielen anderen Let's Playern. Ja, überhaupt nichts. Scheibenkleister. Hier geht auch nichts. Nö. Oh je, hast du irgendwie einen Kreis immer anzubieten? Nö, natürlich nicht. Dankeschön für nichts. Hast du einen Kreis anzubieten? Nee, wieso frage ich überhaupt? Das geht zwar. Echt? Na klar, wir springen einfach rein. Okay. Nicht fragen, einfach machen. Das geht noch nicht oder geht überhaupt nicht. Keine Ahnung, vielleicht ist einfach das Falsche. Richtig, was? Geht auch nicht. Habe ich hier irgendwie ein Sechseck? Sind es überhaupt 6? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sind sogar 6. Gut geraten, Michael. Ist nicht mal so übel. Was hast du anzubieten, Schala? Natürlich überhaupt nichts. Danke für nichts. Und ein Satz mit X war wohl nichts. So, mir reicht's. Leute, es wird Zeit zu speichern nochmal ganz kurz. Spielstand speichern. Und zwar nehme ich einen vorhergehenden Spielstand, den hier einen alten. Das mache ich immer so, falls man irgendetwas sein sollte. Quasi als Backup könnte man sagen. Quasi Modo. So, jetzt hat sie Angst zu greifen. Kann ich schon, ich kann doch nicht anvisieren. Scheiße. So. Ja, schon so. Ich guck mal kurz, Leute. Vielleicht fällt mir was ein, wenn ich so die Kämpfer beobachte. Okay, hab keinen Schaden gekriegt bisher, ja, allerdings schon. Ist sicher nur Zufall. Oh ja, jetzt kommt er langsam, gut. Das wohl eher schlecht. Boah, Alter, hat ihn gerade von den Socken gehauen. Unsere Teamleiste steigt auch. Das freut mich natürlich umso mehr. Noch nicht umgeworfen. Wann kommt das mal? Flügelschmettern ist eine physische Attacke, gut. Ja, rot ist für physisch. Ich glaube, gelb wäre für speziell und weiß ist für normal, quasi Äther-Verteidigung. Irgendwie so.
muss mich gerne ein bisschen konzentrieren. Leute, Entschuldigung. Boom. Und hat nichts gebracht. Wow. So, woran ich brauche, Entschuldigung. Ich würde natürlich auch gerne was anderes machen. Aufmuntern. Wir schaffen das. Ich glaube es nicht dran, aber wir schaffen das. Giftstich, natürlich. Scheiße, so eine Attacke. Komm schon! Muss ich einfach immer mehr aufmuntern? Mein früher... ich renne mich an den Kampf gegen Xor zurück. Verdammt nochmal, ich brauche die Gruppenleiste. Sonst bin ich hier am Arsch. Ja, was mache ich am besten? Ich muss von der Seite angreifen und hoffen, dass die Zusatzeffekte funktionieren. Kann ich irgendwie aufmuntern? Geht nicht. Scheiße. Scheibenkleister. Wenigstens die Musik episch. Das ist sowieso ein großer Pluspunkt bei Xenoblade Chronicles. Die Mucke. So, 2 hat er bereits. Hoffentlich wir schaffen noch einen dritten. Ein dritter Balken. Wow. Das war sehr cool. Scheiße, bin ich hinten. Wow. Scheiß vergiftet. Wow, schnell. Ist das gerade etwas süß? Ich muss kurz durchhalten. Komm schon. Und ich sehe gerade, wir haben ihn bald. So, jetzt aber. Komm schon. Wo bist du? Jetzt. Oh, scheiße, war schneller. Ist mir scheißegal. Giftstich Ultra 3. Okay, physische Abwehr wäre das. Müsste Wine also, glaube ich, sagen, er müsste auf Tank machen. Wäre das scheißegal. Hey, ich mache ihn jetzt platt. Lässt schwanken. Und du machst... Wie oft ihn um? Und wie machst du es auch? Schläft den Feind ein, lässt Feinde schwanken, haben wir bereits. Heil-KP, Moment mal. Zweier-Kombo, kritischer Treff bei Fluggegnern, er fliegt doch, dann mach endlich mal hin. Das war's? Alter, der hätte ich selber besser gekonnt. Oh, Moment mal kurz. Ich bin ein Trottel. Hey, hallo, ich möchte, bitteschön. Hallo. Warnen! Ich muss ihn warnen! Wieso geht das nicht? Komm schon, B, wo ist B? Ich kann gar nicht warnen. Gut, es sind keine Feuer und Flamme, das freut uns natürlich umso mehr, aber ist der falsche Zeitpunkt für die Ja, Hilfe. Oh. Komm schon, wir haben ihn fast, müssen halt ohne Wine schaffen. Oh. Okay, vielleicht lag es daran, dass wir jetzt Charlotte dabei hatten. Vielleicht hatte ich auch einfach nur Dusel, aber wir haben es geschafft. Obwohl da unser Teamwurf war ja wohl das allerletzte. Heiliges Kanonenrohr, hey. Man leck mich doch fett, hey. Leck mal am Schöpli. Gottfried stutzen mal. Ich hau hier alle Schweizer Dialektersprache raus, alle Schweizer Sprüche raus. Ist mir sowas von lang wie Wurst und breit und Fleisch wie Käse. Was quatsch ich heute? So, die alte Zeremonie, Handlungsmission. Denn ob man sagt, dass nur der Quatsch, kann ich auch nicht mehr. Der Initiationsritus der hochhändigen Pfad zum Bionis-Oberkörper öffnet. Die Initiationsrunde wurde durchgeführt, Oberkörper sind zugänglich. Schön bestätigen, schön gut gemacht. Heißt also, wir kommen jetzt hoch oder was? Ja, sieht so aus. Aber das noch nicht diese Folge, Leute. Ich sehe gerade von der Zeit her, sind bald am Ende und deshalb möchte ich gerne noch etwas anderes machen. Oh yes, ich habe noch was Besonderes mit euch vor und zwar eine Schnellreise. Zurück nach Kolonie 9. Es wird endlich Zeit, unsere Charaktere voll aufzupowern, was so geht. Und wir haben so viele Zylinder, so viele Kristalle und die will ich endlich mal einsetzen. Und ja, wenn ich Glück habe, also wie gesagt, habe ich mal offscreen bereits ein bisschen versucht. Bin ich gerade richtig unterwegs? Nee, das war falsch, hier durch muss ich. Ja, wie gesagt, bereits offscreen ein bisschen versucht und ja, am Anfang hat es überhaupt nicht geklappt, am Schluss dann schon relativ, aber dann hat natürlich keine Kristalle und keine Zylinder mehr. Tatsache ist, dieses Kristalle schmieden ist bei Xenoblade Chronicles. Ich sag's mal so, man kann es ja einfach machen, aber dann bringt es überhaupt nichts. Genau, hier muss ich hin. Nee, hier bin ich falsch. Hä? Mann, ich will zurück! So, war das eigentlich richtig? Nee, stimmt doch gar nicht. Hier war ich vorhin, genau, hier war ich offscreen.
Ich muss ja diesen Weg, den ich noch gar nicht gegangen bin übrigens, muss ich nochmal entlang gehen. Also nochmal vor allem, wenn ich noch nie gemacht habe. Ist es ja nicht nochmal, sondern zum ersten Mal. Gut, wie gesagt, damit... Was sind das eigentlich für Gegner? Das ist 17. Verpiss dich. Wegen dem Schmieden der Kristalle oder Juwelen. Ne, Juwelen sind es ja. Oh, 140 EPs, cool. Nachschubstraße. Man kann es sich einfach machen, man kann es sich schwer machen. Wenn man es sich schwer macht und beherrscht oder vor allem Glück hat, dann lohnt es sich extrem, Freunde. Das kann ich euch jetzt schon mal verraten. Vor allem dieses Hitzeschmieden, oder den Hitzezustand erreichen, um dafür Juwelen zu kreieren, die sogar zur nächsten Stufe aufsteigen, das ist schon eine geile Sache. Ich überlege gerade, hallo? Moment mal kurz. Hier war ich ja, genau, hier wollte ich hin. Ist ein bisschen kompliziert hier, ich gebe es gerne zu. Ist leider so, Brücke Norden, ich glaube hier war es. Zum Kamm, muss man trotzdem noch ein bisschen konzentrieren hier. Steigen wir direkt ein bisschen. Unser Ziel, wie gesagt, Kolonie 9. So, müssen langsam mal... Oh, ich sehe gerade den Körper von... wie ist denn der andere schon wieder? Bionis und der andere war... Verdammt, ich sag einfach zu selten. Aber jetzt kann jetzt alles da ändern. Alles ändern. Wie gesagt, 5-mal die Woche jetzt momentan ist mal geplant. Ob es so weit kommt, sehen wir dann. Also, so weit kommt schon, aber ob es das auch durchsetzt, ob ihr das auch wollt, ist natürlich eine andere Frage wiederum. Die Frage natürlich eben 1. Und hier raus und dann müssen wir bereits... bitte sagen wir, dass wir richtig sind. Bitte, spielen. Ja, wir sind richtig. Kolonie 9, unsere Heimat hat uns wieder. Ich finde das gar nicht so wieder. So, und jetzt natürlich Nein, nicht hier hin. Beim Juwelenonkel. Ja, der Onkel, der eine Mission für uns hat. Hey, hört mal zu. Nicht jetzt. Ich möchte vorher gerne speichern. Ja, sicherheitshalber, speichern, genau. Falls ich einen Fehler mache, dann, naja, wisst ihr schon. Gut, das passt soweit. Und weiter geht's. Ja, was gibt's denn, Alter? Entschuldigung, jetzt. Tag, Jungschwunde, lausch auf, ich habe Neuigkeiten. Ich habe etwas entworfen, etwas Großartiges, und zwar Baupläne für einen mobilen Ätherhofen. Bin ich nicht genial? Oh ja, Mann, das wäre geil, aber... mit den richtigen Bauteilen könnt ihr euch einen herstellen. Genau. Tja, nur schade, dass mir noch ein einziges Teil davon fehlt. Könnt ihr für mich einen Nanoreaktor besorgen? Was? Nanotechnologie? Alter Schwede. Er wurde in Kolonie 6 für den Abbau von Äther entwickelt. So geht's natürlich auch. Im Moment ist es jedoch schwer, in die Finger zu kriegen. Na klar, die Stadt ist futsch. Ich habe gehört, es gibt Leute, die Kolonie 6 da aufbauen wollen. Ja, das ist wahr. Wenn es gut voranschreitet, kommen wir vielleicht an einen Reaktor. Wie sieht's aus? Bringt ihr meinen Nanoreaktor? Oh, ja, das ist eine lange Sidequest, Freunde, glaube ich. Das machen wir auch vielleicht schon in der nächsten Folge, mal gucken. Aber jetzt, wie gesagt, was? Ja. Ja, schon gut, ja, ist schon gut, darf bitte. Moment, halt so lange weiter meinen Ofen. Ja, einer können wir schmieden, Freunde. So, jetzt muss ich das Ganze mal erklären. Wie geht das? So, ja, Stufe 5, 4, 3, oh Mann. Wir haben nur Stufe 2, schade eigentlich. Wir haben, wie ihr sehen könnt, normale Kristalle und wir haben die sogenannten Zylinder. Zylinder sind eigentlich nur dazu da, um weiter für Kristalle verwendet zu werden. Quatsch, für Juwelen natürlich. Kristalle und Zylinder werden zu Juwelen, wenn es gut geht. Nun ist es so, dass wir am besten für den Hitzezustand ist es, wenn wir Kristalle schmieden und dabei Zylinder herstellen. Wie geht das? Und zwar, indem die einzelnen Werte hier der Kristalle, wenn man die zusammenrechnet, einfach nicht 100% erreichen. Tja, ich zeige es noch mal kurz, und zwar hiermit, dürfte bereits so viel sein. Wenn ich jetzt die beiden hier mache, habe ich insgesamt 83%. Gut, jetzt sagen wir uns ja natürlich, okay, so 100 geht ja gut auf. Nee, geht's nicht. Wieso? Weil natürlich Schulk und Schala und Wein und Danben, wenn wir auch immer vorschicken, die erhöhen die ganzen Werte natürlich und deshalb werden die Werte ein bisschen zu hoch werden. Also sprich, ja, höher als 83 gegenüber 100 und wir haben keinen Zylinder mehr, sondern ein Kristall, ein Juwel, das zudem nicht optimal hoch ist. Und das will ich gerne ändern. Und zwar mache ich das am besten als Beispiel, um zu zeigen, Stärke runter, Stärke hoch, genau. Habe ich da was ich benutzen könnte? Stärke, wieso eigentlich nicht, zum Feuerzylinder. Wenn ich den noch dazu nehme, hätte ich 49. Ja, das geht doch eigentlich gut. Test mal kurz, haben wir 49. Ich nehme jetzt
Als Werfer Scharla für die grüne Flamme, damit wir... Ja, das ist eigentlich Quatsch für einen. Die grüne Flamme ist vor allem deswegen gut, falls ihr mehrere Effekte habt und mehrere Zylinder haben wollt. Ja, zeige es gleich mal kurz, können wir gleich mal testen. Das funktioniert folgendermaßen, Freunde. Jetzt mal kurz, gut, ich kann auch vorspulen, aber das erste Mal machen wir jetzt mal normaler Tempo. Ja, genau, die grüne Flamme, jetzt kommt die blaue. Jetzt kommt die blaue und rote Flamme, ist los zum Erhöhen der Werte. Das muss unter 100 bleiben, scheiße, jetzt ist der natürlich gekommen. Tja, das war fail. Jetzt haben wir zwar ein Stärkejuwel auf Stufe 2, aber nur 15. Das geht noch definitiv besser. Nur wegen Dunban. Weil der ist noch reingemischt. Hab verflixen zugenommen. Gut, ich sage es ein bisschen anders. Ich hoffe, es klappt noch. Wo habe ich was? Ich habe hier Agi und Stärke. Das trifft es mal gut. Ah, das kann funktionieren, Freunde. Das kann funktionieren. Gemeinsam auch nicht über 100. Gut. Ich hoffe, ich erzähle jetzt hier keinen Mist. Das sind alles Werte, die wir alles brauchen. Sehr gut, wir haben jetzt 3 Stück. Ich nehme jetzt wieder die beiden. Ich hoffe, wir bekommen 3 Werte auf der grünen Flamme. Und bekommen deswegen auch 3 Zylinder. Ja. Weil, auch wenn wir jetzt 3 Werte haben und nur... Ihr seht ja den grünen Balken da, gerade rechts. Der ist gerade jetzt hoch, genau. Wenn jetzt der Wert nur auf 1 wäre und wir Zylinder bekommen würden, können wir leider nur 1 Zylinder auswählen, nicht alle 3. Keine Wähle geschmiedet, schade. Noch ein verfügbar, ja, das war jetzt gerade scheiße, wie man sehen kann, wieso es nicht geklappt hat, keine Ahnung. Kann ich jetzt auch nicht. Ich brauche vor allem Stärke, nehme ich den mit, 49, nicht so hoch, aber immerhin etwas. Schmieden vorsetzen, gerne. Moment mal, war ich jetzt gerade... Oh, ich Trottel war gerade auf Stufe 1. Mann, ich muss auf Stufe 2. Entschuldigung, Leute, war gerade ein bisschen abgelenkt. Oh, ich bin ja auch ein Vollidiot. So, was kriege ich jetzt hier? Äther Stärke wäre vor allem für Scharla etwas. Ne, für Schulge auch. So, 44, 12, 11. Technikwut brauche ich sowieso nicht. Können wir hier erhöhen, ist mir allerdings ein bisschen zu gefährlich. Äther und Ätherabwehr, kann ich den noch ein bisschen erhöhen, die Abwehr. Ohne da groß was anderes zu ich will nur die Ätherabwehr erhöhen. Noch ein bisschen, noch ein bisschen. Ah, oh, 53, nice, zu hoch, scheiße. Ja, versuch's mal. Petri Heil, Petri Heil. Das Ziel wieder mal 3 Stück. No, das klappt auch. Ja, ist wie gesagt eine Wissenschaft für sich. Komm schon, grüne Flamme, grüne Flamme. Bitte? Okay, aber ich jetzt aber ich irgendwie den falschen Reihenfolge. Oh, na, das... Ich bin ein Vollidiot. Entschuldigung, Leute, Entschuldigung. Jetzt machen wir ein Beispiel. Und zwar, was nehme ich jetzt ein bisschen? Erstschlag plus Doppelangriff. Plus Fallschutz und Heilungsprozess wäre zu viel. Tempo 41, das ist auch wieder zu hoch. Na, versuch's mal so. Gut, haben wir 4 Werte. So, als Werfer Scharla und als Techniker Schulk. Mein Gott, nicht umgekehrt. Jetzt müsste es funktionieren. Komm schon, ich will mehr als einen grünen Zylinder haben. Oh oh. Der Erstschlag ist noch ein bisschen zu hoch. Ja, seht schon, es war eigentlich mal so übel. Wir haben das bekommen, was ich eigentlich wollte. Erstschlag auf 92 und Doppelangriff. Das ist schon mal sehr gut für später. Jetzt seht ihr, wie man Zylinder schmieden kann. Das ist soweit gut. Und wenn wir jetzt 2 Zylinder kombinieren würden, die... Ja, das Problem ist eben, ich müsste 2 Zylinder kombinieren, die am besten den gleichen Wert haben. Sprich, einmal Doppelangriff und nochmal einmal Doppelangriff. Das Ganze mindestens 180 überschreiten, dann kriegen wir ein sehr, sehr gutes Juwel. Ich hoffe zumindest mal. So, jetzt müssen wir wirklich mal testen hier. Ich bin auf Stufe 2, das passt soweit. Wo habe ich jetzt die Stärke-Dinger? Ja, hier sind sie ja. Einmal Stärke 40, dann es geht noch ein sehr zu hoch. Da klettern wir sonst über die Skala. Ich brauche noch einen zweiten. Max KP, der wäre was. Gut. Wir versuchen es einfach mal, nicht wahr? Wieder sie und Schulk. Das ist die richtige Kombi, um möglichst viele Zylinder zu erschaffen. Ich hoffe zumindest. Genau, schon als 2, das ist gut so. Ein bisschen höher, Leute.
Na toll. Jetzt können wir 4 Zylinder auswählen. Ja, ihr seht schon, das ist eine Wissenschaft für sich. Ey. Wie viel da wirklich kommt, aber wir haben bereits ein bisschen stärkere Zylinder. Das ist doch schon mal sehr gut. Mein Ziel ist jetzt, ein Stärkekristall oder Juwel zu entwickeln, das wirklich eine bombastische Wertung hat. Und deswegen mache ich das gleich nochmal. Wasserzylinder plus Feuerzylinder. Ne, wird zu hoch, ist mir zu riskant. Physische Abwehr plus Max Kape. Na, wäre lieber einer der... Ah, da wäre was. Angriff plus Stärke. Die versuche ich mal. Die Kombination, ich weiß, es wird ein bisschen langweilig, andererseits für die Techniker unter euch, oder die Taktiker vor allem unter euch, auch wieder mal interessant, was ich hier fabriziere. Ich hoffe, das funktioniert, was ich hier so treibe. Gut. Ein bisschen, nicht zu viel! Ah, das ist perfekt, also nicht ganz perfekt, aber fast. Jetzt habe ich wiederum 2 Zylinder bekommen und die sind doch gar nicht mal so schlecht. Jetzt habe ich hier Stärke 88, jetzt haben wir noch 1 Stärke. Ja, wie gesagt, wir müssen 90 erreichen eigentlich. Gut, mal gucken, mal über Stärke. Müssen die roten eigentlich sein. Oh, ich habe noch großes Feuerzylinder 29, ist wohl ein Witz. Kann ich hier nochmal Stärke 57. Ich habe hier auf der ersten Seite habe ich den da, aber das ist bereits 80, nicht wahr? Genau, wäre 117, daraus würde bereits ein Juwelen stehen, der mir aber doch ein bisschen zu wenig wäre. Ich riskiere es mal. Ja, hier lohnt es eigentlich gar nicht, aber dann steigt der Wert zumindest nicht so ganz extrem hoch und das wollen wir ja auch. Wir sollen nicht so extrem ansteigen, aber trotzdem ein bisschen. Wir wollen ja erstklassige Juwelen haben, deswegen brauchen wir auch gute Zylinder, bitte nicht allzu viel. Noch 2. Versucht er gerade ein bisschen Taktik, die Technik da innen zu finden. 81 ist doch gar nicht mal so übel. Ja, ich gebe zu, ist nicht. Schnell fortsetzen, bitteschön. Ist nicht so das Wahre, aber ich gehe jetzt trotzdem mal mit dem Hitzezustand. Es ist zu wenig. Ich habe 88 plus 81. Es ist so wenig, Freunde. Ich komme auf 169, ich brauche 180. Scheiße, habe ich noch irgendwo was stärker wenig ist? 130, 132. Scheibenkleister. Na gut, machen wir es anders. Das will ich noch in diesem Part schaffen und dann halt offscreen die ganzen Zylinder herstellen, damit wir dann gemeinsam noch die Kristalljuwelen herstellen können. Menschenskind, ey. So, einfach eine Stärke. 86 viel zu viel. 63 könnte auch noch aufgehen. Dann nehme ich den hier. Ja, riskier's. No risk, no fun, Freunde. No risk, no fun, no risk, no fun. So, bitte nicht allzu hoch, die Werte. 83. Ja, reicht mir schon fast. Reicht mir, hört auf. Ja, reicht mir, dankeschön. Dankeschön. Gut. Mit dem Fortsetzen, bitteschön. Jetzt, Freunde, wird es Zeit für einen Hitzezustand. So, jetzt mal das Ganze versuchen, nicht wahr? Wir haben 88 plus 88 ist nicht ganz die 180 Marke, aber vielleicht klappt es ja. Jetzt nehmen wir als Werfer Schulk und als Techniker Wine. Weil rote Flamme, ihr seht schon, das müsste mit dem Hitzezustand müsste das perfekt harmonieren. Ich hoffe zumindest. Bitte, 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 Hitzezustand, bitte. Über 200 muss da gehen. Ja, wir haben es geschafft, Hitze. Das gibt ein erstklassiges Juwel, Freunde. Juwelgeschmiede, guckt euch das an. Stufe 3. Erhöht Stärke um 29. Alter, der andere war nur 15. Tja, das wär's, Freunde. Das ist das Ganze, was ich euch zeigen wollte. Ich werde jetzt, wie gesagt, offscreen noch ein bisschen Zylinder schmieden und so. Und dann werden wir gemeinsam weiter an den Juwelen basteln, damit wir da möglichst Hitzezustände bekommen. Aber, also vielleicht mache ich ja was falsch oder habt ihr noch eine falsche Vorstellung davon. Aber es ist doch wirklich schon extrem zufällig mitunter, was ihr da für Werte bekommt für die Zylinder. Jedenfalls habe ich so einen Anschein. So, jetzt mal kurz gucken hier. So wieder mal. Stufe 3. Alter Schwede. Und jetzt der zweite noch. Physische Abwehr. Nö, kein Bock. Ich will Angriff haben. Boah, guckt euch das an. 277. Das ist der Burner.
Und das nur aktuell, Freunde. Stellt euch mal vor, wenn ich jetzt ein zweites so Stärke 3 Juwelen schmieden würde und dann natürlich noch für Wine-Abwehrdinger, gut, für Schulung sowieso noch die ganzen, sag jetzt mal Tempo-Dinger noch, der Agi noch ein bisschen hoch. Für sie vor allem Äther-Dinger. Für Dunban auch noch ein bisschen. Ich denke mal Tempo, Agi und na, mal gucken, was noch alles entwickelt. Aber ihr seht schon, damit mit den Juwelen kann man sehr viel Zeit vergeuden oder vor allem sehr viel Zeit investieren, aber es lohnt sich auch. Und damit vielen, vielen Dank nochmal fürs Zusehen in dieser etwas längeren Folge. Und wir sehen uns dann wieder das nächste Mal hier bei Xenoblade Chronicles. Nächste Woche geht's weiter. Und dann, ja, das ein bisschen schmieden. Vielleicht gehen wir noch bei Kolonie 6 vorbei für den Nanoreaktor. Mal zu gucken, wie es da so abgeht. Und ja, noch Technikbücher brauchen wir auch. Und dann vor allem mal die Story weitertreiben hier. Meine Güte, ich weiß, es zieht sich ein bisschen hin, aber jetzt momentan, wo ich es jetzt mit den Juwelenschmieden so ein bisschen kapiert habe. Oh, der will einen Auftrag von uns. Oder etwas abschließen. Ja, später mehr dazu. So macht das Spiel doch einfach mehr und mehr Fun. Oh yes. Bis zum nächsten Mal hier bei Xenoblade Chronicles beim Juwelenschmieden und sehr, sehr, sehr viel upgraden. Yes, Mann, jetzt sind wir richtig heftig, mega stark. Oh yes. Eisenface, du bist fällig das nächste Mal, Alter. Aber sowas von.